Für die Einbindung des Web-Analyse-Dienstes Google Analytics müsst ihr euch zunächst ein Google-Konto anlegen und eure Webseite mit Analytics verbinden. Die Anleitung hierfür haben wir euch in der Videobeschreibung verlinkt. Die Einbindung in Joomla erklären wir euch anhand der Erweiterung Advanced Google Analytics. Ladet euch diese zunächst von der Webseite herunter. Den Link dazu findet ihr im Blogbeitrag oder in der Videobeschreibung. Loggt euch anschließend mit euren Zugangsdaten im Admin-Bereich von Joomla ein. Bewegt euch über das obere Menü zum Punkt Erweiterung installieren. Klickt auf den grünen Button und wählt die eben heruntergeladene Datei aus. Welche SIP-Datei ihr hochladen müsst, hängt von der genutzten Joomla-Version ab. Falls ihr euch hier nicht sicher seid, schaut am unteren rechten Bildschirmrand nach. In unserem Fall müssen wir die mittlere Datei hochladen. Nach der erfolgreichen Installation geht es zur Einrichtung. Klickt dafür im Menü auf Erweiterung und anschließend auf Plugins. Gebt in das Suchfeld Analytics ein, um euch das Plugin direkt anzeigen zu lassen. Mit einem Klick darauf gelangt ihr in die Einstellungen. Ändert zunächst auf der rechten Seite den Status und die Reihenfolge. Tragt nun eure Tracking-ID von Google Analytics ein. Unter Domain-Name könnt ihr den Namen eurer Webseite hinterlegen. Ändert anschließend alle No-Einstellungen auf Yes. Möchtet ihr nicht, dass ihr als Admin getrackt werdet, ändert dieses auf No. Speichert eure Angaben und schließt die Settings. Wird euch unter Status noch kein grüner Haken angezeigt, müsst ihr das Plugin noch einchecken. Wählt es dafür aus und klickt auf Einchecken. Noch ein Tipp zur Überprüfung. Ruft eure Webseite in einem Inkognito-Browser-Fenster auf. Öffnet anschließend den Echtzeit-Report von Google Analytics. Werden dort Besucher auf der Webseite angezeigt, habt ihr alles richtig gemacht. Untertitelung des ZDF für funk, 2017